Moin, servus mitenanner zur 33. Folge von unserem ATM 10 to the Sky Minecraft-Projekt zusammen mit dem Gruber. Direkt. 33. Folge. Scheene Schnapszahl. Ja. Letzte Mal haben wir ein paar Bienen gezüchtet, ein paar Nester gebaut und einfach gesammelt. Jetzt haben wir alles beieinander und ich kann heit a Eisenbiene machen. Endlich, a Iron Bee. Genau. In der Zwischenzeit haben dann alle seine Bienen geschlupft, die wo letztes Mal noch richtig lang gebraucht haben. Genau, das haben wir einfach zwischen die Folgen jetzt quasi einfach, bin ich a Stund da gesessen quasi gefühlt und haben gewartet, bis die ausgewachsen ist. Waren zwar grad 700 Sekunden, aber ja. Ja, das war gefühlt a Stund. Ja, aber wurscht. So, was machst du? Genau. ME-System. Ich schau heit tatsächlich einmal, dass wir unser ME-System größere Speicherzellen kriegen, weil, wie immer, es ist alles voll, wenn ich kurz mal anschauen darf. Ich renn jetzt einfach mit der Vogel. Ja. Ja, hier oben hätt ich auch Terminal gehabt. Wir haben so viel riesige Itemmengen da. Wir haben 44.000 Lapis Lazuli, 44.000 Gunpowder, 42.000 Nickel. Ja, und für das brauchen wir halt einfach ein bisschen mehr Speicherkapazität. Da hier vorne, seht ihr, ist ein Haufen rot. Haben jetzt zwar wieder ein paar drin, ein paar 16er freie Speicherzellen, aber ja, wie gesagt, unser Questbuch sagt eh noch, wir müssen mal auf 64 und 256K Storages auffügen, beziehungsweise dann auf 1 Million, beziehungsweise dann auf 64 Millionen oder so. Eben. Aber Zukunftsmusik. Genau. Was machst du? Du machst die Iron Bee. Ich mach die Iron Bee. So, das können wir nämlich gleich machen. Und zwar im Breeding Chamber. Da ist die Ashy Mini Bee schon drin. Ja. Und da kommt jetzt die Crystalline Bee eine. So. Jetzt gibt's Vögli, Vögli. Ja, das Vögli, Vögli. Und dann nehm ich da so ein Sturdy Cage. Hau den da eine. Kommen wir gleich rote Herzen. Remove and put back a cage to change output. Dann, wie krieg ich die jetzt? Das dauert jetzt eine Zeit, glaube ich. Ah, okay, wart, stopp. Ich hab das Wichtigste vergessen. Blumen! Ich hab Blumen vergessen. Blumen, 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 das denken wir grad. Irgendwas ist da noch falsch. Wir haben keine Blumen nicht. Was? Ja, wart, da haben die. Da sind rote und gelbe. Ja, da steht noch da gelbe. Und ich hab schon eine da. Ja. Haben sie schon genommen? Entschuldigung. Ach so, genau. Und jetzt jetzt fängt das Herz schon leicht an zum rot werden. Ja, und da kann man jetzt bestimmt auch noch so also, dass es schneller geht, eine da. Aber also, ich weiß echt nicht, was mit unserem Draconium-Ding los ist. Der hat sich schon wieder ausgeschaltet. Speed Upgrades. Das kann man mal machen, so ein scheiß Speed Upgrade. Was wollt ich grad sagen? Speed. Der Reaktor ist aus. Den hab ich grad ausgeschaltet. Ja. Ja, genau. Ich fang jetzt nochmal an. Wie ihr da seht, sollt das da mehr meinen. Wir lassen jetzt eh schon automatisch so 16K ME Storage craften. Aber ist immer noch zu wenig. Ja, so. Ich hab nochmal ein Speed Upgrade gemacht. Wo? Geht schon schneller. Jetzt ballern das wieder durch da. Jetzt hupfen schon ein wenig schneller, die Viecher. Dann brauchen wir eine 64K ME Storage Komponente. Oh, jetzt dauert mir immer noch zu lang. Was denn? Machen wir nochmal eins. Das war ein Calculation Processor, da brauchen wir noch einen. Kann ich den jetzt eigentlich währenddessen craften? Eins, zwei, drei, vier. Okay, das ist schon durchballert, schon hier. Ja. Das wird jetzt unser neues Crafting-Rezept. Jetzt können wir schon mal vier. Jetzt haben sie gleich fertig. So, jetzt wollen wir die Biene haben. Genau. Das ist dann die hier unten. Dann kriegen wir Iron Cob. Iron Cob kriegen wir aus. Genau, Das müssen mer dann in so den. Warum is da Honig drin? Weil da die Slimy Bee drin is, seh ich grad. Brauchen mer noch mehr Molecular Assembler, weil der andere einfach voll is. Die Slimy Bee is da einfach reingegangen. Slimy Bee? Mhm. Jetzt nochmal da her. Da brauchen mer jetzt nochmal so einen ME Pattern Provider. Wo bist denn du eigentlich? Ah, ich? Amber Bee. Productivity high. Hat irgendeiner. Du redst wieder mit deinen Bienen. Ja, hat da irgendwelche von denen gute Werte oder so, die mer jetzt tätschen können? Tätschen? Nicht, gell? Oh, Productivity high, is okay. Productivity high. Ja, das war's auch schon wieder. Productivity high. So. Pattern Provider. Wir haben ganz viele Slimy Cob, hab ich grad gesehen. Zack, zack. Haben wir da irgendwo eine Zentrifuge? Und ein Fluix Cable. So. Und da haben wir eine Sturdy Iron Bee. Können wir theoretisch die ganzen. Achso, die hupfen nicht so unendlich, oder wie? 16K, 64K, genau. Ja, hupft gleich nochmal, dann haben wir gleich noch eine zweite. Die ganze Zeit, solang Blüme drin haben, dann die umeinander. Ja, dann sollen sie noch eine dritte machen. Machen wir gleich noch 256K Storage? Alle, warum nicht? Kann man eigentlich. Ja, macht's gleich nochmal zweimal. Also, das mit den Bienen is jetzt sowieso ein wenig noch interessant. Blank Pattern, dass wir da etwas drauf speichern können. Gene Sample. Hast du mal das Gene Sample hier vorne in das Gene Labor da? Was? Was hab ich da? Das Gene Sample in das Gene Labor eine da. Ich hab gar nichts da. Okay. So, da brauchen wir 256K Storage, genau. Da kriegen wir jetzt einmal Wax und einmal Slime, genau. Dann können wir wieder da rein. Eine Zentrifuge. Genau. Da haben wir eine Bee Akkumulator. Boah, leck, dafür brauchen wir einen Haufen Silikon. Bee Akkumulator. So. To speed up the growing rate of baby bees or to create new spawn eggs, place a caged baby bee with 20 honey treats and turn into an adult. To create spawn eggs, you will need to combine the gene of the bee you want with the honey treat. The gene of the bee. Then use that honey treat in this machine with an egg to create a new spawn egg. Genes can be combined for a maximum of 100% productivity. Ah, okay, deshalb ist das jetzt weg, weil jetzt haben wir 50 Prozent. Weil es ist quasi mehr geworden. Mhm. Ach komm. Wir haben keinen Sand mehr. Da ist jetzt ein Amber Bee drin. Warum? Was bist denn du eigentlich für eine? Ein Leafcutter Bee. Du bist jetzt ein Slimy Bee. Wie muss man mit der Iron Bee jetzt? Kann ich die jetzt da reinwerfen oder nicht? Was denn? In so einem Beehive. Die muss, glaub ich, einfach nur einsetzen, die macht das automatisch. Achso, das ist noch ein Child. Das. Warte, muss jetzt noch warten, bis die ausgewachsen ist, gell? Ja, wahrscheinlich. Dann wuchs sie mal aus. Aber die gehen normal auch in das kleine Ding rein. Ja. craften. So, is noch eine. Bin ich gespannt, wie schnell das geht. 256k Storage Cell. RB. RB, RB, das hört sich gut an. Slimy Bee. 60. Item Storage Cell. Ich hätt da gern alle drei Eisenbiester drin. Wir müssen jetzt für jedes Material einen eigenen kleinen Raum bauen für die, oder wie? Weil? Dass sie die nicht gegenseitig, die Beehives, ärgern. Normalerweise nicht, wie ich weiß. Okay. Weil da ist jetzt das Slimy Bee, Iron Bee und ein RMB in einem Ding drin. Okay. Na, die dun doch mal nix, weil du hast da in deinem. Wart, wenn ich schnell mal uffischaue. Und da sitzt der Ember Bee drin. Passt schon. Ja, in dem rechten. Du hast, ja, sechs, du hast ja ein 3x3 Feld. Ja. Da kommen die einzelnen Honig, also die Waben eine und ja, halt die Glasflaschen kommt der Honig rein. Ja. Aber jetzt, ah, da haben wir jetzt bin ich gespannt. Normal dürfen wir schon eine haben, so 256k Storage Cell. Alle, eine ist da. Schön. So. Was machen wir jetzt? Print, das tue ich einfach mal da rein, weil das brauche ich nicht. Das kostet 1 Million Mega Storage Komponente. Ja, drei 250er. Drei 256er und ein Akku, was? Akkumulationprozessor. Printed Accumulation Circuit. Skysteel Ingot. Also du brauchst jetzt Charged Certus Quartz, Iron Ingot und einen Skystone. Okay. Ja, jetzt können wir einen Haufen Items eistoren. Los, auf jeden Fall können wir unser ganzes Eisen wieder durchschmelzen. Block. Hier, Kopf. Was? Jetzt ist das schon wieder so ein komisches Viecherl. Draconic Chunk. Draconic Dust. Draconic Copper Block. Draconic Copper. So eine Draconic Bee. Also ein Dirt Nest und Dragon Breath. Na, Obsidian Nest. Obsidian Nest und Dragon Breath. Haben wir nicht Dragon Breath? Dragon Breath haben wir nochmal, ja. Ja, haben wir. Brauchen wir von dem etwas oder kann ich alles wegballern? Normal kannst du es wegballern, weil wenn wir es brauchen, dann holen wir uns wieder eins. Eben. Brauchen wir das hier und dann brauchen wir, wahrscheinlich, jetzt muss ich wahrscheinlich im End warten, oder? Hat er nicht da Dragon Breath drauf da? Ui, ja. Hey, können wir schon schlafen? Eher schlecht. Wir müssen da 270 Sekunden warten, dann hätte ich noch ein Draconic Bee. Warum sind wir schon wieder out of power? Ja, weil sich das Scheißteil schon wieder ausgeschaltet hat. Mein Gott, ne. Ich mein nicht, das hat irgendeinen Fehler heute. Ich glaub, ich reiß jetzt dann nochmal an und ich baue mal eine größere. Wollte ich auch sagen. Erstens eine größere und dann. Ja, für die größere brauchen wir halt viel Materialien, also. Aber ich glaub, langsam haben wir's. Wie viel Draconium brauchst denn du? Vieles, oder? Immer noch massig, massig, massig. Weil ich am Überlegen bin, ob ich noch einen zweiten so einen Generator baue, oder so einen Stoneblock-Generator. Oder drei nebeneinander. Ja. Dass wir mir einen Haufen vom Endstone kriegen. Witch Water Bucket, da haben wir den noch. Sehr gut. Ja, der produziert halt nix, gell? Doch, er produziert schon. Staut das dann da alles hin? Ha! Aus einer Draconic Bee Spawn Egg kann ich ein Draconium Spawn Egg machen. Deswegen stockt da alles hin. Mei Mann. Draconic mach ich jetzt grad. 150 Sekunden, also 3 Minuten noch. Scheiß auf Netherite Scrap, Alter. Übrigens, weißt du, wo ich jetzt bin? Was denn? Also ich muss noch warten, bis bezahlt ist, weil ich hab's nur über Kreditkarte oder Überweisung machen können. Das han ich jetzt während dem Essen gemacht. Also an die, die sich wundern, wir nehmen das grad auf Nacht auf. Wir haben grad zwischen die Folgen kurz einmal Abend gegessen. Aber ich bin jetzt. Ich hab jetzt den Kompetenznachweis nach A1 und nach A3. Für den Drohnenführerschein. Muss ich aufpassen, kommt der Stalker. Hast du eine Kompetenz? Kann ich mir nicht vorstellen. Mhm. Ich hab jetzt einen Kompetenznachweis. Ist natürlich wie immer alles nur Spaß bei uns. Nicht. Mhm. Was hast du das gemacht, so quasi, das? Hast du einen Führerschein gemacht, oder wie, oder? Ja, beim Deutschen Luftfahrtbundesamt. Wann hast du den gemacht? Jetzt beim Essen. Grad schnell mal auf die Nacht jetzt, oder wie? Ja, weil das ist brutal viel. Das sind haufenweise PDFs und haufenweise Sachen, die du da machen musst. Ja, so viel kann's nicht sein. Jo, das ist schon viel jetzt. Weil man das schnell mal beim Essen machen kann. Ja, eigentlich nicht. Ich hab halt den letzten Teil hab ich jetzt beim Essen gemacht. So. Nur diese Teil, das sind schon ein paar Tage oder so, weißt du? Weiß ich gar nichts davon. Ja, hab ich ja nicht erzählt, schau her. Senkt sich's einmal wieder. Nicht geheim. Oak Drawer. 18 Sekunden. Dann brauche ich eine Item Conduit. Oh, brauche ich Ender Pearls, 16 Stück und Iron. 16 Stück. Ui, da. Die hat mich volle Bulle angegriffen. A Temper, die ist aggressive. Okay, wundert mich nicht. Bei dir war er aggressiv. Sneak while releasing the bee will reset its hive position. Wenn mich so ein Hallodri da angreifen tät. Dirty Bee Cage, Draconic Bee. Was kann ich jetzt mit einer Draconic Bee machen? Also ich hab ja, jetzt kannst, ja. Was kann ich? Können wir auch schreiben, Iron Bee und Draconic Bee. Kannst auch schreiben. Schnell. Ich notiere gleich. Ich optimiere da gerade noch unser. Jetzt warte mal. Draconic Dust. Iron Bee und du hast Draconic Bee auch schon. Draconic. Es ist nicht Draconium, sondern Draconic. Ja, das lilane Zeug halt da. Nein, auch nicht. Was ist Draconic dann? Draconic ist das, wenn du unter Productive Bee gehst und man das mit dem Productive Bees. Welche Seiten? Ja, bei die Produkte, ganz bei die Eisen Bee rechts davor. Mit dem Ender, nein. Enderdrachenkopf. Ah, Draconic Bee, ja. Genau. Enderdrachenkopf. Ja, jetzt hab ich schon gesehen. So. Genau. Und aus dem kann ich, aus der kann ich jetzt dann das. Wie viel Draconium kriegen wir jetzt da? Das Lilane mache. Draconium. Ja, wir kriegen für ganz schön viel Draconium jetzt, wenn ich das ein wenig so baue mit Endstone und Ding da. Also ich krieg jetzt quasi aus dem Draconic Kopf, was die produziert, Das bauen wir jetzt doch. Draconic Dust. Mit einer 30 Prozent Chance. Okay, auch nicht schlecht. Und mit dem Draconic Dust kann ich aus Draconic Chunk mache. Aus dem Draconic Chunk kann ich dann quasi Upgrade Temples oder inaktives Dragon Egg mache. Das ist zum Beispiel Upgrade Block oder Productivity Alpha. Aber ich möchte den Upgrade Block. Dann jetzt mit. Aber die greift mich ja an. Die tät die auch angreifen. Die braucht einen eigenen Platz mit einem Nest. Die wird gleich gespielt, wenn's die schon angreift. Ja, ich meine, wie macht man das jetzt mit der? Greift die andere Bienen an? Normalerweise nicht, oder? Gute Frage, ich weiß nix. Aber wahrscheinlich nicht, oder? Variieren, wenn die anderen nicht Dinger angreifen. Also mich greift schon. Ja. Ich bin jetzt bei den Switch-Vote reingekommen. Ich brauche auf jeden Fall nochmal so Advanced Beehive. Geh weg, Kim. So, und jetzt kann ich das zum Beispiel. Haben wir unsere Zentrifuge. So. Zentrifuge? Draconic Kopf, Alter. Dann haben wir nochmal Iron Bee. Und jetzt machen wir, achso, jetzt machen wir noch eine. Zack. Und ich krieg nix außer, cool. Das ist Enderkopf. Krieg auch nix außer. Wahrscheinlich auch wieder Chance von 30 Prozent. Und also ich möchte jetzt nix mehr hören, gell, dass dir der Endstone nimmer gelangt. Ich hab jetzt da hinten sechs Stone-Block-Generatoren, die wo da permanent reinballern. Also ich muss noch ein wenig optimieren, weil die Lava noch ausgeht, aber. Ey, nicht einfallen, nicht einfallen, mein Gott, ne. Draco. Wie heißt der? Draconic Bee. Draconic Bee. Was kann ich mit dem machen? Ich krieg 32. 31. 31. Wo ist da der Pegel? Die kriegt Bee Flowering, die braucht ein Ender Egg. Ja, holt sich schon. Jetzt, wenn ich ihm noch ein wenig einen Stack so rein tue. Und die macht aus Obsidian, Crying Obsidian. Schreib ich gleich auf, was ich halt gemacht hab. Kann ich die jetzt bei uns platzieren oder muss die im End platziert werden? Ich brauche irgendwie Ender Egg. Das steht dabei. Wo steht das? Mal bei den, nein, steht nicht dabei bei den Nester, gell? Doch. Bei denen, wo du's anlockst, steht's dabei. Draconic bees operating in the End. Okay. Do not need any flowering as they are absorbing draconic essence from the air. While operating in any other location, the draconic bee must have any pollination source. Das heißt, die brauchen als Bee Flowering, braucht die Draconium, Draconium Egg, was? Dragon Egg. Na gut, wir haben was mehr. kriegt jetzt vier. Losst du das Draconic Dust irgendwie automatisch durchschmelzen? Na. Aber wart, ich hab was anderes noch. Was dann? Du kannst den Allthemodium Furnace zu deinem Vibranium und dann zu Obtainium noch mache. Obtainium muss ich erst noch farmen gehen. Aber zumindest in Vibranium, oder wie heißt das? Vibranium, ja. Kannst du upgraden. Und also wir haben jetzt 2493 Draconium Ingots. Ja, dann mach ich en Speicher in der nächsten Folge. Tät ich auch sagen. Haben wir eh schon wieder am Ende. Magst du kurz noch abholen, dass ich das Gen Sample noch krieg? Achso. Ja. Ist noch mehr? Ist kein Gen Sample gewesen? Doch. Wieder high. Das ist gut, weil umso mehr ich von einem hab quasi, dann verbessern sich die quasi. Irgendwie hab ich das Glück bei denen Dinger, dass ich immer irgendwas krieg, was high ist. Meta-Tunnel. Weiß nicht, was das ist. Weil jetzt am Productivity High ist auf 100%. Das heißt, wenn ich das Ding hernehm, quasi, ja, krieg ich das zu 100% drauf. Schauen wir mal rein, was der Olli da gemacht hat. Da ist nix. Ah, für Bienen haben die dann. Ja. Slimy Bee. Aber dass deine Bienen alle in denen komischen Nester drin sitzen. Ja, weil das keine richtige Bienen nicht sind. Also keine Dinger, wie heißt's? Keine Produktionsbienen. Genau. Ist ja nur die, wo keine Waben nicht legen. Genau, ist ja nur Eisen oder Slimy, die aktuell produzieren. Oder? Ja, genau. So, aber zum Beispiel jetzt das Bienenhive da, das nehm ich jetzt mit. Da war Iron Bee drin, gell? Na, was nicht. Doch, die ist grad eingeflogen. Ach, Alter, geh außer da. Wo ich's grad weggebaut haben. Wurscht. Dann bleibt sie drin, dann nehmen wir mal. Und da ist die scheiß Amber Bee drin. Kann die mal außegehen? Die produziert ja nix. Ja. Ja? Nächsten. Ja. Ja. Dann, schön, dass ihr zugeschaut habt. Wie immer, schaut beim Olli vorbei. Er ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Lasst gerne ein Abo da, lasst gerne ein Like da, tät uns furchtbar weiterhelfen, wir würden uns riesig freuen. Das stimmt. Schaut gern beim nächsten Mal wieder vorbei. Dann schauen wir uns um. Das hab ich nicht gesagt gehabt, was ich tun möchte. Ja, Blackout. Ja. Auf jeden Fall macht der Olli mit seinen Bienen weiter. Nein, ich mach einen größeren Speicher nächstes Mal. Stimmt, einen größeren Speicher. Vielleicht helfen wir da schnell zusammen dann. Einen größeren Speicher. Du wolltest doch 1 Million machen, oder? Ja, es wird noch nicht hier, weil das nicht besteuert wird, aber. Ach so. Irgendwas tun wir schon. Lassen wir noch einfach jetzt in der Zwischenzeit. Auf jeden Fall wird's nicht langweilig. Ja. Alles klar. Schaut gerne beim nächsten Mal wieder rein. Schönen Tag noch. Habedere. Habedere.